Howdy ho amigos und willkommen zu Dimis Beauty Palace. Heute eine Outdoor-Ausgabe, da es ganz um den Sound vom Bob geht. Ein Soundcheck-Video wäre einfach nur zu simpel. Deswegen gibt es von mir einige Worte zur Funktion. Detailreiche Einblicke in den Endtopf selber. Gleich vorweg, ich habe in der Beschreibung vom Video einen Artikel verlinkt. Dort geht es um aktuelle Normen, zukünftige Normen und Messverfahren. Die Messverfahren werde ich alle der Norm nach ausführen. Ja, deswegen bin ich auch selber gespannt, weil Euro 5, zur Euro 5 Norm, die Abgaswerte wurden um 1/3 gesenkt. Deswegen sind einige Sachen dazugekommen, um die Werte einhalten zu können. Die haben allerdings wiederum Auswirkungen auf den Sound. Deswegen hören sich die Euro 5 Anlagen anders an wie Euro 4 Anlagen. Ein paar kurze Worte zur Funktion. Falls ihr den Einbau gesehen habt, wisst ihr Bescheid. Vorne ist der Taster, hinten ist die Endklappe. Am Endtopf sitzen die Stellmotoren. 3 Modi sind zur Verfügung. Offen, halboffen und geschlossen. Die halboffene Variante ist nur während der Fahrt möglich. Hinten sitzen die Stellmotoren. Die Steuereinheit ist unterm Sitz. Die ganze Sache ist legal, abgestimmt auf die Serienvariante vom Motorrad. Das die Angaben von Kestech. Und wenn ihr den Artikel durchgelesen habt, wisst ihr, die Messverfahren sind genormt. Diese Klappenauspuffanlagen sind deswegen legal, weil das Steuergerät weiß, wann getestet wird. Es sind Geschwindigkeiten vorgegeben, es sind Drehzahlen vorgegeben, es sind Gänge vorgegeben. Das Steuergerät regelt bestimmte Drehzahlen, Gänge und so weiter. Wenn die Kombination für einen Test passt, weiß das Steuergerät das und macht die Klappe zu. Das heißt, werden die Messungen ordnungsgemäß durchgeführt, ist es nicht möglich, ein zu lautes Standgeräusch oder Fahrtgeräusch zu messen. Ich werde hier ein paar Dezibelmessungen durchführen. Ich habe darauf geachtet, dass 3 Meter Radius ums Motorrad keine schallreflektierenden Gegenstände, Wände oder sonst irgendwas ist. Das Ganze wird gemessen, 45 Grad zur Mündung vom Auspuff, 50 cm Entfernung. Wir haben in der Anlage pro Zylinder 2 Cuts sitzen, einmal im Krümmer, einmal im Endtopf, sowie 2 Lambda-Sonden, ebenso Krümmer und Endtopf. Manche Leute bauen die Katalysatoren aus, was die ganze Anlage illegal macht, ist ohne Aufwand und ohne Gewalt auch nicht möglich. Auch der Wartungsschalter für diese Anlagen ist natürlich illegal. Der ist quasi dafür da, um der Anlage den Strom abzustellen und quasi permanent offen fahren zu können. Das heißt, einmal Klappe aufgestellt, Schalter umgelegt, bekommen diese keine Spannung mehr und bleiben permanent offen. Das Steuergerät regelt nicht mehr. Ist ein Eingriff ins System, macht auch alles illegal. Ich schalte tatsächlich zwischen den 3 Modi relativ häufig hin und her. Bei mir in der Nachbarschaft fahre ich quasi im Stealth-Modus, komplett geschlossen. Schon mal vorweg, ist noch leiser wie der Serien-Endtopf. Im Vergleich dazu mache ich natürlich auch noch. Innerorts, in Stadtzentren und so weiter habe ich meistens halb offen und außerorts boller ich natürlich rum. Alles in einem recht vernünftigen Level. Man will ja keinen Leuten auf den Sack gehen. Also, lasst uns mit dem Check beginnen. Ich habe hier einen Endtopf demontiert und ein bisschen auseinandergebaut. Macht das nicht nach, ihr könntet Probleme mit der Garantie bekommen. Ich mache das für euch. So können wir das Ganze mal aus der Nähe betrachten. Wie im Montagevideo von der Kestech schon erwähnt, haben wir hier die zweite Lambda-Sonde. Hier drin sitzt noch ein Cut. Hier ist der Stellmotor befestigt. So. Und dieser Stellmotor über diese Gelenke, der ist hier so dran. Über die Gelenke steuert der die Klappe vorne. Sieht das so aus. Das Gelenk
bewegt sich nicht wirklich viel. Das braucht es auch nicht. Das ist schon alles, was es macht. Und sieht dann so aus der Nähe aus. Wie ihr wisst, gibt es 3 verschiedene Modi. Die geschlossene Klappe, die offene Klappe und die halboffene Klappe. Das würde dann ungefähr so aussehen. Das kann man allerdings nur während der Fahrt einstellen. Das werden wir nachher hoffentlich noch sehen. Wir werfen mal einen Blick rein und sehen dort hinten ringsrum Löcher. Und über die wird der Abgasstrom abgeleitet und kommt hier vorne wieder raus, gedämpft bei geschlossener Klappe. Ist die Klappe offen, strömt natürlich alles vorne raus. Einen größeren Resonanzkörper hört sich auch ganz anders an. Bei geschlossener Klappe ist die ganze Sache ziemlich leise. Dazu kommen wir ja gleich noch. Und wir sehen den Cut. Den bekommt man auch nicht ohne weiteres raus. Den Legenden nach soll es ja Leute geben, die das machen. Aber 2,50 Mark ausgeben und seinen legalen Endtopf dann manipulieren. Hier mein kleiner Messaufbau. Dezibelmessgerät, relativ genau, niedrige Toleranzwerte. Tut's für meine Zwecke, Handymessungen und so weiter, brauchen wir nicht von reden. 50 cm von der Auspuffanlage entfernt, auf Höhe der Auspuffanlage in 45 Grad Winkel. Vorne eine Kamera, um die Drehzahl mitzunehmen. Hinten eine Kamera mit Mikrofon, vorne Kamera mit Mikrofon. Ich werde mit verschiedenen Drehzahlen durchmessen. Einmal, wie bei den Messungen verlangt, 3/4 der Nenndrehzahl. Einmal werde ich die Drehzahl halten, die für das Standgeräusch angegeben sind. Das Ganze bei offener und geschlossener Klappe. Ich bin selbst gespannt, was rauskommt und wie die Anlage sich verhält. Bei geschlossener Klappe haben wir einen Wert von 91,8 bei 2510 Umdrehungen. Das ist die Hälfte der Nenndrehzahl. Das Ganze machen wir jetzt noch einmal offen. So, Test Nummer 2. Selbes Spiel gehabt. Klappe geöffnet, angefangen zu messen. Die Kappe schließt im Drehzahlbereich, der für die Messung vorgeschrieben ist. Und wir haben einen Wert von 94 dB.
das ist wirklich nicht schlecht. 95 dB laut Fahrzeugschein bei 2510 Umdrehungen. Ich bin sogar kurzzeitig ein kleines bisschen drüber hinausgeschossen. Das hat keine Rolle gespielt, da die Klappe bereits zu war. Als ich den Test beendet habe, wie vorgeschrieben, schlagartig vom Gas gegangen, geht die Klappe nach einer Weile wieder automatisch auf. Deswegen ist es nicht möglich, ein zu lautes Standgeräusch zu messen, wenn die Anlage auch nicht manipuliert ist. So, und jetzt mal ein bisschen rumgebollere. Ich denke, damit werde ich über 94 dB kommen. Ich habe es vorher ausprobiert. Das ist auch nicht die Grenze von diesem Messgerät. Es geht mehr. Es ist tatsächlich so, dass bei 94 dB die Klappe sich schließt. Es ist nicht möglich, zu laut zu testen. So, und jetzt werde ich einfach mal mit dem Gas spielen. Wie ihr vielleicht gesehen habt, jedes Mal, wenn man das Motorrad startet, schließt die Klappe und man muss sie per Tastendruck wieder öffnen. So, jetzt ein bisschen am Gashahn randaliert und wir haben 101 Dezibel als Maximalwert. Ist natürlich so als Messung nicht zulässig, aber von der Lautstärke möglich. So, ich könnte das ganze Spiel jetzt immer so weiter treiben und auch mit 3/4 der Nenndrehzahl versuchen zu messen. Allerdings wird genau dasselbe passieren. Ich bekomme nicht mehr als 94 Dezibel raus, da die Klappe sich automatisch schließt. Also geht es weiter mit anderen Tests. Als nächstes zeige ich euch, wie die Klappe sich während der Fahrt verhält. Mir ist bis jetzt nur eine Situation aufgefallen, in der sie automatisch schließt. Und die ist im 3. Gang, wenn ihr ungefähr 2-3 Sekunden zwischen 50 und 55 km/h schnell seid. Fallt ihr unter 45, macht sie wieder auf. Seid ihr im 3. Gang schneller als 60, macht sie auch wieder auf. Ansonsten ist mir noch keine Situation aufgefallen. Könnte aber sein, dass im Steuergerät noch mehr solche Kombinationen eingespeichert sind. Im Groben könnte man sagen, wenn man möchte, ist die Klappe fast permanent offen. Es ist auch wirklich so, dass ihr die Geschwindigkeit halten müsst. Wenn ihr im 3. Gang durchbeschleunigt, schließt die Klappe nicht. Und das Ganze will ich euch jetzt aus der Nähe zeigen. Hier mein kleiner Versuchsaufbau. Eine Kamera hinten, um die Klappe zu beobachten. Eine Kamera vorne, um Gang und Drehzahl zu beobachten. Das ganze Equipment gibt es natürlich auch verlinkt in der Beschreibung. Dazu werde ich auch noch ein Video machen. Also, los geht's. Bevor ich es vergesse zu erwähnen, falls ihr das Montagevideo der Castage gesehen habt, habt ihr gesehen, dass ich auch dieses Distanzstück eingebaut habe, um die ganze Anlage etwas weiter weg vom Motorrad zu bringen, damit das alles hier genug Spiel hat. Falls ihr das Video nicht gesehen habt, schaut es euch an. Dort wird alles haargenau erklärt, wie die Anlage montiert wird. Dieses Distanzstück reicht oft nicht aus, damit der Stellmotor an der Achse vorbeikommt. Es gibt
Varianten, da sind sogar schon 2 Distanzstücke mit dabei. Es kommt immer auf euer Modell an, aufs Baujahr und welche Achse ihr habt. Es ist nämlich wichtig sicherzustellen, dass zwischen dem Stellmotor und der Achse genug Platz ist und der Stellmotor nicht an der Achse schrammt. Um auf Nummer sicher zu gehen, prüfen und, so wie ich es gemacht habe, die Achse drehen. Wie man die Achse dreht, werdet ihr im Video vom Kennzeichenhalter auch noch sehen. Nun werde ich noch einige Messungen durchführen, und zwar während der Fahrt. Das Fahrtgeräusch ist sehr schwer aufzunehmen und zu messen, wie es auch im Artikel beschrieben ist. Von der Fahrbahnmitte sollte das Dezibel-Messgerät 7,5 Meter entfernt stehen. Das Fahrgeräusch wird auch in der Regel sehr viel leiser gemessen, wie die direkte Messung beim Standgeräusch, da die nur 50 cm Entfernung beträgt. Nun, ich werde Aufnahmen machen, einmal mit 50 km/h, einmal mit 70 und euch das Ganze zeigen, aufnehmen und Messwerte dazu liefern. Nun werde ich das Motorrad nochmal aus verschiedenen Perspektiven aufnehmen. Erst mit geschlossener Klappe, dann mit offener Klappe, jedes Mal ein bisschen am Gashahn spielen, so dass ihr aus verschiedenen Winkeln eine gute Soundperspektive erhaltet. Am besten mit Kopfhörern, wie gesagt. Und dann müsstet ihr einen guten Überblick haben, wie sich das Motorrad jetzt anhört.
Jetzt ein kleines Fazit zu der Anlage. Ich bin sehr zufrieden damit. Sie ist nicht zu laut. Es penetriert einen nicht unterm Helm. Es ist wirklich ein angenehmer, tiefer, grolliger Sound. Natürlich mit der Euro 5 Norm hat sich am Sound etwas getan. Es ist ein bisschen dumpfer, vielleicht auch ein Tick leiser. Die Optionen sind für mich die beste Sache an der ganzen Anlage. Man kann laut und leise fahren. Ich benutze es wirklich oft in meiner Nachbarschaft. Morgens, abends. Ich boller auch durch die Straßen. Ich genieße auch den Sound. Nicht nur bei der Anlage, auch bei jedem anderen Motorrad schaut man gern hinterher und freut sich. Nicht alle Leute sind so, deswegen die Option. In der Abstimmung mit dem Serienmotorrad, wie es Kästich vorgibt, alles legal. Sie regelt alles automatisch. Selbst im Ausland, wenn ich mich jetzt nicht ganz täusche, sind sie überall zugelassen. Allerdings gibt es dort Sonderregeln, die sollte sich jeder vorher durchlesen. Legal sind sie so oder so, wenn ihr mit geschlossener Klappe fahrt, in Österreich zum Beispiel. Dort ist es erlaubt, die Dinger werden zugelassen, allerdings dürft ihr sie nicht benutzen. Das heißt nicht mit offener Klappe fahren. Die Jungs dort sagen, das Motorrad darf in keinem lauteren Zustand als nötig betrieben werden. So habe ich es mitbekommen, sollte sich jeder selbst informieren. Auf jeden Fall kann ich trotzdem legal fahren. Alles in allem ist es eine ziemlich feine Sache. Das war es aber allerdings auch noch nicht mit dem Soundcheck. Es geht weiter mit Vergleichen im nächsten Video. Das baugleiche Motorrad mit Jekyll & Hyde Töpfen, Euro 5 natürlich, 1:1 Vergleich. Ungefähr so, wie es jetzt stattgefunden hat. Und dann wird noch ein Vergleich folgen, Euro 5 mit 4. Ebenfalls mit Messungen und so weiter. Deswegen könnt ihr gespannt sein, bin ich auch, und bis zum nächsten Mal.